Mensch. Das war sehr lustig. Leute, wir sind gerade in Kaikoura angekommen, beziehungsweise jetzt sind wir gerade an der, am Strand sozusagen und es ist so wunderschön. Also Christchurch muss ich dazu sagen, war jetzt nicht so der schönste Ort, es war halt, ich glaube die meisten sind halt da, weil da der Flughafen ist, aber jetzt sind wir in Kaikoura und oh mein Gott, ich zeige euch das gleich mal richtig, aber es ist einfach nur wunderschön. Danke. So, wir sind jetzt im Hostel angekommen und es ist echt sweet. Und wir gehen jetzt ein bisschen in die City und treffen uns mit Leonie. Also kennt ihr schon, habe ich euch ja schon vorgestellt. Und morgen wird ein sehr aufregender Tag für uns, weil wir mit Woofing halt haben wir ein paar Farben angeschrieben und da hat jetzt eine Familie zurückgeschrieben und meinte, sie würden uns dann ab morgen für so 3 Tage mal zu sich nehmen und uns mal testen, wie wir so uns anstellen mit der Arbeit, weil wir haben ja sowas noch nie gemacht. Das ist auf jeden Fall schon mal cool, dass wir das dann so ausprobieren können. Und übrigens, wir sind am Meer direkt, falls ihr das sehen könnt. Mit der Kamera ist es ein bisschen schwierig. Oh mein Gott, es ist so schön hier. Wirklich, ich glaube, die Kamera kann das gar nicht einfangen. Oh, hier ist doch Stein. Hallo ihr zwei! Somehow, someway, all my test questions passed, and I ain't even take shortcuts. Man, life is but a dream. Is this shit real? So trill, yeah, I'm rolling tonight. I can't sit still. 5 mixtapes can't change up my social status or my balance, but a top 40 hit will. Shit, I know they see me, don't question him. Dreams of Peace, Leute! Wir sitzen gerade in einem Café, ich habe einen leckeren Chai Latte getrunken und ja, jetzt lacht er mich schon wieder aus. Ne? Jetzt gehen wir noch Pizza essen, weil Hunger und so. Wollt ihr was mal sehen? Ich sitze auf einer ganz schönen Decke hier und so sieht sie aus. Wie findest du denn Kaikoura bis jetzt, Leonie? Wunderschön. Alle sind begeistert. Türkisnes Meer. Ja. Die Farbe hat hier ein ganz anderes Wasser. Das Wasser hat hier eine ganz andere Farbe als in Deutschland. Irgendwie so schön türkis und einfach viel, viel schöner. Und ich hoffe, ich konnte die Eindrücke so ein bisschen auf Kamera aufnehmen, weil ich glaube, in echt sieht es immer noch ein bisschen besser aus als dann auf Kamera. Aber ich versichere euch, es war wirklich sehr, sehr schön. Und jetzt gehen wir was essen. Wir sind gerade auf dem Weg. Nee, wir sind gerade auf dem Weg zu Leonie, weil die holen wir jetzt ab. Und dann wollen wir uns an den Strand setzen. Und die Sonne geht gerade genau hinter den Bergen unter. So schön. Auf jeden Fall ist sie im Fish Tank. Wir sind im Top Spot. Wir haben hier diesen Buspass und der ist von der Kiwi Experience und da haben wir halt direkt das Hostel im Bus gebucht. Und deswegen sind wir schon wieder in einem unterschiedlichen Hostel, aber das macht nichts. Wir sind eh nur eine Nacht hier, weil morgen, ihr wisst, Farm und so. Bisschen Gartenarbeit.
Also kannst du den Hand durch die Schlaufe. Hi Leute und herzlich willkommen zu dem Geschmackstest. Und also ich bin mal sehr gespannt. Es wird bestimmt sehr, sehr spannend werden. Also das schmeckt erstmal nach Minze, nach After Eight. Und dann gibt es innen drin noch die Konsistenzen crunchy, smooth und gooey. Und jetzt bin ich mal gespannt, was das erste sein wird. Voll lecker. Billabong. Billabong. Billabong? Es ist so spannend, ne? Ich glaube auch, dass es echt spannend ist. Aber ich war so begeistert von dem KitKat. Weil ich liebe KitKat. Und ja, sonst esse ich immer nur KitKat Peanut Butter. Deswegen war ich echt angetan. Ja, egal, wir sehen uns später. Bis dann. Auf jeden Fall esse ich jetzt noch das KitKat weiter. so fand ich schöne Atmosphäre, aber Hauptsache KitKat essen. Ich würde sagen, das ist echt so langweilig. Ich würde sagen, das reicht an Geschmackstest. Ich würde sagen, das reicht an Geschmackstest, weil einfach alles gleich schmeckt und einfach alles lecker ist. Also, wenn ihr den seht, könnt ihr euch ihn gerne kaufen. Das ist ein Kauf wert. Und nein, ich wurde nicht von KitKat gesponsert. Even if the sky is falling down. Ach, ich nehme schon auf. Ups.